Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wer mein Jünger sein will, der verleugne sich selbst, nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Denn wer sein Leben retten will, wird es verlieren. Wer aber sein Leben um meinetwillen verliert, wird es gewinnen. Was nützt es einem Menschen, wenn er die ganze Welt gewinnt, dabei aber sein Leben einbüßt? Um welchen Preis kann ein Mensch sein Leben zurückkaufen? Der Menschensohn wird mit seinen Engeln in der Hoheit seines Vaters kommen und jedem Menschen vergelten, wie es seine Taten verdienen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, wer sein Leben retten will, wird es verlieren. Wer aber sein Leben um meinetwillen verliert, wird es gewinnen. Das Zerbrechen des eigenen Ich an den Zulassungen und Fügungen Gottes. Das ist eine ganz wichtige Erfahrung. Nur so kann der Mensch erneuert werden in Christus. So wie ein Küken, das die Eischale zerbrechen muss, um zu schlüpfen, so muss auch unsere Welt, unser Ich zerbrechen, immer wieder zerbrochen werden, bis nichts mehr davon übrig ist. Das klingt vielleicht erschreckend, aber nur darin werden wir wirklich das Leben gewinnen. Wer sein Leben um meinetwillen verliert, wird es gewinnen. Und wer sein Leben retten will, wird es verlieren. Ich bitte an Gott, dass der eigene Traum, die eigenen Vorstellungen, die eigenen Pläne verwirklicht werden. Und wenn das immer so stattfindet bis ans Lebensende, dann gleicht man wie einem Küken, das nie die Eierschale durchbrochen hat und letztlich da drinnen verkümmert. Wenn man über seine Belastungsgrenze hinaus das Kreuz trägt und darunter zu Fall kommt, zerbricht aller Stolz, alle menschliche Vision. Und es ist wichtig, dass wir diese Situationen mit Dank vor Gott hintragen, dass in uns nichts zurückbleibt, keine Unverschämtheit, dass wir uns klar machen, besser gesagt, dass wir den Heiligen Geist bitten, dass er uns im Gebet klar macht, dass das ein Weg des Heiles ist, des noch größeren Heiles. Und das gegenüber dem, was Gott uns schenkt, diese Belastung, diese Überbelastung minimal ist. Der Heilige Geist muss uns diese Erkenntnis schenken. Er muss die Wunden in unserem Herzen heilen, die in uns dennoch durch solche Ereignisse zurückbleiben. Er muss uns stark machen, damit wir im Glauben die Hoffnung haben,
und damit wir zur Quelle der Gnade für andere werden können. So wie es eben auch der heilige Paul vom Kreuz geworden ist. Ich denke, gerade in Zeiten wie diesen, wo viele seelisch leer sind, kraftlos, entmutigt, leidend, belastet sind. Uns Christen geht es ja menschlicher Natur entsprechend nicht anders. Wir leiden an denselben Dingen. Und doch sollen wir das Licht der Hoffnung in uns tragen, eine Kraft in uns haben, die nicht von uns kommt, sondern vom Herrn, und die in der Lage ist, andere aufzurichten und zu stärken. Wenn ich immer wieder Leuten begegne, die fragen, naja, wie geht's dir denn? Sag ich, mir geht's sehr gut. Ich bete, Gott gibt mir seine Kraft. Und sagen mir die Leute, da bist du aber einer unter wenigen. Ich denke, dass wir diese Kreuze bewusst umfassen müssen, festhalten, damit sie uns nicht noch zusätzlich verletzen. Ja, wenn man am Pfosten nicht ordentlich hält, dann zieht man sich noch ein Span ein und verletzt sich vielleicht noch zusätzlich, als wenn man gleich ordentlich ergreift und festhält. Und so ist auch wichtig, dass wir entschlossen unsere Kreuze ergreifen und tapfer ausschreiten, wenn wir sie tragen, in der Kraft, die Gott uns gibt, damit wir in der Kraft des Herrn andere mittragen können. Dennoch in unserem Inneren das Licht der Hoffnung haben, das vielen anderen schon verloren gegangen ist und vielleicht auch für sie zum Licht wird. Amen. Vergelt's Gott.